Ich habe jetzt angemacht. Test, hört man? Ja, man hört. Ja? Hast du eigentlich, warum hast du keinen Kopfhörer reingenommen, dass du das auch immer hörst? Am Ende nimmt nicht auf. Doch, ist Das ist wirklich? ist nicht. Ja Leute, was geht ab? Herzlich willkommen beim neuen YouTube-Video auf meinem Kanal, auf unserem Kanal. Wir sind heute vor Blockhaus und wir drehen heute eine neue Frage. Boah, Dicker, warte kurz. Nochmal. Heute sind wir vor Blockhaus und wir drehen... Bruder, was ist los mit mir? Ja, warte kurz. Einer hatte wieder Zahnbleach. Läuft? Ja Leute, was geht ab? Herzlich willkommen beim neuen YouTube-Video auf unserem Kanal. Heute nach langem wieder eine neue Folge Day in Life. Nicht Day in Life. Warte. Nicht Day in Life. Verstehe die Frage nicht. Vince hinter der Kamera. Bruder, Vince hat Kamera an der Hand. Bruder, ich weiß nicht mal gerade, ob aufnimmt oder nicht. Ist gerade wundertitel. Wir sind vor Blockhaus. Wir haben Hunger. Wir gehen rein. Viel Spaß, holt euch was zu essen. Spätestens. Komm, Bruder. Komm, er denkt, es ist Livestream. Komm. Okay. Komm rein, Dicker. Okay, ich muss auf jeden Fall das Blitzlicht anmachen. Blitzlicht? Ist so dunkel oder was? Nee, ist zu hell. Ihr seht schon mal in eine Vogelperspektive. Oder heute ist auch so ein Tag, wir sind beide maximal klatsche. Oder ich bin komplett matsch. Ihr seht schon hin, Bruder. Ist besser, ja, mit Licht? Ja. Okay. Ich weiß nicht, wie oft wir die letzten Wochen hier waren, Bruder, sag ich so, wie es ist. Oder ich glaube, die letzten 3 Wochen, wir waren 15 Mal hier. Ja. Ich weiß nicht, das ist unser... Bruder, was ist los, ja? Ich kann nicht mehr reden. Wir hatten heute Morgen Podcast-Folge. Ich habe mich schon abgeredet. Also wir wurden eingeladen zu einem Podcast-Interview. 2-3 Stunden geredet, mein Mund ist richtig fusselig geworden. Aber war gut, ne? Ja, war gut, hat Spaß gemacht. Aber was ich sagen wollte, das ist jetzt momentan in letzter Zeit so unser Go-To-Restaurant. Weil hier kriegst du alles, was du brauchst eigentlich. Ist so richtig Eiweiß, Carbs, Salat, unglaublich. Salat. Die Pommes sind wirklich einer der besten Pommes, die es gibt, meiner Meinung nach. Ja. Weil die sind so richtig schön dünn, crunchy. Am Fleisch und so ist halt auch Armageddon. Ich hatte das gar nicht immer so auf dem Schirm, ja, Blockhaus. Muss ich ehrlich sagen, nach einer Weile dann, wir haben so Blut geleckt. Wir waren selten hier über die letzten Jahre. Crazy, dass wir wirklich erst seit ein paar Wochen hier hingehen. Aber super Laden. Wie geht's dir, Bruder? Ist gut? Mir geht's wohl. Was? Durch diese Kamera, ich krieg Muskelkater, was ist das? Aber wie geht's dir? Gut, Bruder, Gott sei Dank, mir geht's gut. Ja? Wie geht's dir? Mir geht's auch gut, ja? Bruder, wie lange haben wir kein Versteh die Frage nicht mehr gedreht? Über ein Jahr, oder? Ein Jahr? Nein, ein Jahr? Nee, halbes Jahr. Ich weiß selber gar nicht mehr. Was war die letzte Folge? War Japan-Folge letzte? Stimmt, Bruder, ich glaube Japan-Folge. Das ist redest du? über ein Jahr dann, oder? Ja, ein Jahr. Geistkrank. Einfach back to roots. Nee, weil sich das sehr viele gewünscht haben, dachten wir uns wieder, ja Mann, wir gehen immer essen zusammen. Jetzt machen wir einfach Kamera wieder drauf. Und jetzt mit noch besserer Qualität. Die letzten Versteh die Frage nicht Folgen. Man weiß nicht, ob Dings Webcam ist oder... Ja, offiziell. Also wenn Kameramann denkt, wir drehen Kinofilm. So, wir würden gerne bestellen. Wir nehmen einmal American Tenderloin, bitte. Medium? Ja, Medium Plus, ne? Oder Medium? Medium Plus. Dann einmal Mr. Rumsteak, auch Medium Plus. Und einmal Filet Mignon. Das Filet Mignon dann ganz ohne, ne? Ganz ohne was? Beilagen oder alles? Alles Beilagen? immer, bei allem immer alles dabei. Aber bitte bei dem Rumsteak bitte mit Pommes und bei Filet Mignon mit der Kartoffel. Dankeschön. Achso, und diese Steaksoßen und sowas. Genau, alles. Dankeschön. Guten Appetit. Danke. Dankeschön. Oder diese Salate hier, ne? Oder dieser Salat ist so basic, aber dieses Dressing, dieses Italien, schmeckt Armageddon. Also wenn ihr hier seid, dann nehmt auf jeden Fall auf Ardas Empfehlung, beziehungsweise auf unsere Empfehlung dieses Olivenkräuter-Dressing oder was es auch immer ist. Ja, Mann. Das ist wirklich crazy. Und der Salat hier wirklich noch nie enttäuscht worden. Sehr frisch immer, knackig. Wirklich so schön, dieses Dressing ist so ein bisschen säuerlich, süßi, aber schön knackig, auch so mit dem Ding schön frisch. Hinten. Wie geht's dir heute, Bruder? Wie geht's dir allgemein? Mir geht's gut, Gott sei Dank. Heute war auch voller Tag, hatte heute Morgen schön Training. Wir hatten um 8 Uhr Podcast, glaube ich, 8 Uhr mussten wir da sein, ne? Nee, um 9. 9 Uhr mussten wir da sein. Ich bin genau 5 Uhr wach gewesen, 6 Uhr trainiert, bis 7.30 Uhr, 8 kurz schnell geduscht und dann direkt hin. Dann hatten wir, glaube ich, 3 Stunden oder so, 3-4 Stunden Podcast. Genau. Bis 13 Uhr, 12, 13 Uhr und dann nach Hause. Dann habe ich einen Nap gemacht und jetzt sitzen wir. Sehr gut. Aber wir saßen ja lange nicht mehr in diesem Format. Es ist viel los gewesen die letzten Wochen. Die Zuschauer Ja, wissen ja selbst, was abgeht. Aber man merkt, du kommst gerade wirklich wieder ein bisschen zur Ruhe, was auf jeden Fall sehr gut ist. Was ging die letzten Wochen so ab? Wir hatten viel Interviews und so allgemein Termine, die wir halt, die sich über die Zeit aufgestaut hatten, die wir nachholen mussten.
Allgemein viele Gespräche und du weißt doch halt einfach alles drumherum. Jetzt werden wir die nächsten Wochen auch relativ viel unterwegs sein. Ich glaube, wir sind jetzt, das Wochenende müssen wir nach London. Genau. Und dann fliege ich danach nach Istanbul, auch zu meiner Familie. Und da haben wir dann eine Überraschung, aber das kann ich euch noch nicht erzählen. Wird auf jeden Fall geisteskrank. Mit geistkrank. Ich jetzt schon dann kriege ich wieder Gänsehaut. Ich auch. Und danach danach fliegen wir nach Madrid das hab ich geschenkt bekommen von Anne und so. Kani-Konzert. Ist auch nochmal heftig. La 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 la. Money right. Ja, das ist der Plan. Und sonst, Training läuft gut. Ich bin wieder an meinem Ausgangsgewicht. Ich hatte auch, meine Kraftwerte sind maximal wieder fliegen in die Luft. Also ich bin eigentlich wieder so von den Kraftwerten unser Ausgangsgewicht wie vor der Season. Das ist aber auch wieder praller geworden, man merkt es auch und so. Ja, also ich fühle mich auch wohler so in den Klamotten wieder, sag ich dir ehrlich. Weil ich hatte so viel abgenommen, also 5 Kilo abgenommen. Meine Klamotten haben mir auch nicht mehr gepasst. Meine Hose war zu groß, ich musste gefühlt Gürtel so ziehen. Auch so, ja, hat einfach alles nicht mehr so cool ausgesehen. Aber jetzt Gott sei Dank haben wir das gut wieder sauber hochgemacht. Du willst ja auch nicht einfach unnötig aufnehmen, weißt du? Du willst ja qualitativ wieder zunehmen, dein Ausgangsgewicht. Ja. Ich habe dann halt langsam so die Kalorien wieder hochgeschraubt, nicht hochgeschraubt, aber so halt kontinuierlich gegessen und gut trainiert und Struktur wieder reingebracht. Und ja, Mann. Wie war es mit dem Training? Hast du es irgendwie angepasst? Also nach der Challenge, das ist so ein bisschen ruhiger alles angegangen, oder? Ich hatte auch allgemein jetzt so, das war so jetzt bei mir so ein bisschen Freetime-Phase. Also ich trainiere trotzdem 1-2 Mal am Tag. Jeden Tag laufen, Krafttraining, Beine, Oberkörper, also alles mögliche. Aber ich trainiere gerade ohne Plan. Also ich mache jeden Tag was, aber ich habe jetzt nicht dieses strikte mit, bin ich jetzt in der Zone drinne und wie ist der Puls und so, sondern so Freigeist einfach. Aber das ist auch ganz gut, weil umso mehr Spaß macht dir, glaube ich, gerade das Training, weil du so ohne Struktur so es tut gerade gut so für den Kopf, so einfach so free zu sein. Ich gebe trotzdem Vollgas, also es ist trotzdem so, dass ich jetzt nicht dahin gehe und da rumeier, so, das ist eh nicht mein Film. Training ist Training, so, und dann gibst du Gas. Es ist immer gut, wenn du dir so eine kleine Dauer nimmst, wo du halt dann so ein bisschen Freigeist bist, dann wirst du wieder hungriger, wenn es dann wieder richtig in die Vorbereitung geht, weißt du? Und wir sind jetzt auch wieder, jetzt die nächsten Monate, wird auch schon die nächste Season geplant, etc. für nächstes Jahr und so. Es geht alles ab, ja, die Zeit fliegt crazy. Kommt einiges auf euch zu. Super. Oder ich stelle dir die Fragen eigentlich nach jeder Season, aber würdest du sagen, dass sich irgendwas grundlegend jetzt verändert hat nach der Challenge? Jetzt allgemein oder was meinst du? Allgemein, was dich persönlich betrifft, so dein Mindset vielleicht. Nee, das Ziel ist immer noch das gleiche, Bruder. Du weißt, du kennst mich, Bruder. Ich bin da sehr, die Vision ist immer noch die gleiche, das Ziel ist immer noch das gleiche. Aber jetzt so persönlich, privat hat es natürlich einiges verändert, ja. Also, ja, sehr viel. ist halt alles viel mehr geworden, was soll ich dir sagen? Also viel mehr geworden in dem Sinne, so dass man, ich weiß nicht, ich tue mich irgendwie ein bisschen schwer, das jetzt so auszusprechen, als ob man sich beschwert oder so, Gott bewahre, also auf gar keinen Fall. Ja. Aber ist halt einfach Fakt, dass so Privatsphäre und sowas jetzt natürlich alles so ein bisschen sehr eingeschränkt ist. Ja, vor allem mit dieser Resonanz hat das ganze Team wirklich überhaupt nicht gerechnet. Ja, safe. Also mit diesen Live-Zuschauern. Also ich versuche natürlich immer noch so meine Familie und so gut es geht, so zu schützen davon so. Ich musste ein bisschen meine Laufrouten ändern. Ja, keine Ahnung, Bruder, du weißt, was ich meine. Das hört sich jetzt so an, als ob ich jetzt irgendwie so auf Dingsmäßig, aber es ist ein Privileg, was wir haben, in der Situation, in der wir uns befinden, ich mich befinde. Und von daher hat alles seine Vor- und Nachteile, aber ist wie es ist so. Ich bin dankbar für alles. Zu 100%. Würdest du sagen, dass du jetzt über die Wochen so angekommen bist, dass du realisierst, was eigentlich in den letzten Wochen abgegangen ist, beziehungsweise explizit während der Challenge? Realisiert ja, aber Bruder, wie oft reden wir darüber? Ja. Es ist für uns irgendwie so sehr komisch. Ich sehe mich als wirklich... Ich bin ein normaler Junge, so weißt du, der sein Training macht, der sein Dings macht, der das schon auch vor der Kamera die ganze Zeit gemacht hat. Und dass es natürlich jetzt so ein Ausmaß angenommen hat, auch am Feedback und so, dass Menschen auf einen zukommen, so aufgeregt sind und so. Oder ich bin selber aufgeregt immer. So, es ist für mich immer so dieses, ich versuche immer so Dings zu wirken, nennt man das professionell oder so, aber so, weißt du, ich will so ein bisschen Dings zu wirken, aber mein Puls steigt auch, wenn dann trotzdem Leute zu mir kommen und dieses Feedback geben und sagen, hey, können wir ein Bild machen. Und für mich ist immer so dieses, klar, so, das ist so ein komisches Gefühl, was soll ich sagen? Ja, zu 100%. Jedes Mal, wenn, ich sag mal so, Jüngere irgendwie auf dich zukommen, die dich sehen, anfangen zu zittern, bin daneben und denke mir so, was passiert hier? So, was passiert hier? In meinem Kopf, ich bin immer noch, als würden wir vor 10 Jahren immer noch in der Uni sitzen. Wir gehen einfach am Wochenende ein bisschen was essen. Also es ist wirklich, das ist crazy, ja. Das ist geisteskrank. Aber ja, deswegen versuchen wir das Beste einfach damit umzugehen, so, weißt du? Oder es gibt dieses eine Sprichwort, schwör's dir. Es gibt ja in Amerika, sagt man ja immer so, never meet your idols. Und ich möchte niemals dieses, Anführungsstrichen, Idol sein oder Vorbild für jemanden sein, den er nicht gerne in Real Life getroffen hätte. Ja. Deswegen versuche ich mich immer, bestenfalls auch wenn ich mal einen schlechten Tag hatte oder gerade irgendwas nicht Cooles passiert ist oder was auch immer, haben wir alle im Leben, aber dass ich immer mit so der Person immer ein gutes Gefühl gebe. So, das ist immer so das Ding. Das ist so mein Ansatz. Schöne Filet Mignon, Medium Well. Öff. Dann Mr. Ramsey, Medium Well mit Points. Für mich. Jawohl. Dankeschön. Und einen schönen American Tenderloin, 220 Gramm. Dankeschön, vielen Dank. Dankeschön. Boah, sieht stark aus, ja, wie immer. Ja.
Ja. Legendären Ketchup, Soßen. Mayo. Steaksoße wäre noch super. Das ist die Ach, das Steaksoße. ist die Steaksoße. Nein, das ist mit. Nein. Die Steaksoße, Steaksoße hier mit ist- Sour Cream, was auf der Kartoffel drauf ist. Ist Kartoffel immer mit Schale, wa? Zu 100%. Immer, du? bei mir ist auch immer mit Schale. Dieses da drin rumkratzen und so, das mag ich gar nicht. Aber du hast schon immer gegessen, ne? Ich hab immer Nicht mit erst vor Schale. 3 Wochen, wo ich zu dir meinte, man kann auch mit Schale essen. Was? Ich hab dir doch gesagt. Und die ganzen so Eigenschaften wieder. So Oder sollen warum wir- machst du vor der Kamera jetzt diese Filme mit mir, bitte? Bruder, jedes Mal, du hast mich letztens Okay, Real gefragt. Talk, Real Talk jetzt. Kannst du Talk. wirklich jetzt mit reinem Gewissen, kannst du sagen, du hast mir gesagt, ja? Mit 100%. 100%. Er fragt mich letztens, ich esse so die mit Schale. Er sagt zu mir, hä, du isst mit Schale? Ich so, ja. Einer guckt mich erstmal an, als ob giftig ist. Ich hab zu ihm gesagt, du hast wirklich. egal, Bruder, das ist wieder Dings. Guck mal, das Ding ist, eine Sache müsst ihr wissen, bei Vince. Egal, was er ist- sagt, nicht egal was, glauben. egal was er sagt, er tut so, als ob es von sich selber ist, obwohl eigentlich alles von mir ist. Ihr müsst euch auch denken, damals in Uni-Zeit, ich und Vince, wir sitzen im Unterricht und ihr wisst doch so, man redet so über Musik und so, man ist so dieses, ja Bruder, was hörst du eigentlich so, hast du noch ein paar neue Lieder, man tauscht es so aus. Und Vince sagt zu mir so, ja Bruder, ich habe hier so 1, 2 Lieder, und ich sag so, okay. Und ich sag zu ihm, hier nimm mal auch die 2 Lieder und er gibt sie so bei sich ein, bei Apple Music, er gibt sie so ein, er will das ganze Album kaufen von dem Typen. Ich so, was machst du da? Klick doch auf das eine einzelne Lied, nicht das ganze Album. Das Album ist letztlich top, nur das Lied ist gut. Und er so, hä, wie? Oder Geht ich doch wusste gar nicht, ich wusste Warte, nicht, dann, mal, ich wusste nicht mal, was diese Apple Music ist. warte, dann, ich wusste nicht mal, was es warte, dann sagt er so, hä, das geht doch gar nicht und so. Ich so, wie geht nicht? So ein Abo, du kannst doch die einzelne Musik immer nehmen. Er so, nein, ich hole immer alle Alben. Ich sehe, wegen ihm sind alle Rapper Gold gegangen. Ich guck. Auf einmal, ich guck seine Galerie. Er will einholen, er holt immer alle Alben gekauft. Er hat alle Alben gekauft. Bruder, wie viel Geld hast du ausgegeben? Sei mal ehrlich, Digga. Bruder, ich habe sehr viel Geld ausgegeben, weil ich das nicht gecheckt habe. Dann auf einmal, du redest mit mir, du sagst, es gibt Apple Music, Studentenrabatt und so. 6 Euro im Monat, Digga. Ich dachte, ich hab mein Leben nicht mehr verstanden. 6 Euro im Monat, einer hatte jeden Monat 300 Euro Kosten wegen dem Fisch. Ich hab mein ganzes BAföG ausgegeben, nur für... Einfach mein ganzes BAföG ausgegeben, damit ich 50 Cent schreiben kann, Bruder. Ich hab dein Album gekauft. Bruder, der hat mich auseinandergenommen, ich schwöre. Ich dachte, das kann nicht wahr sein, Digga. Bruder, aber Real Talk, Boah. die ersten 3 Wochen in Uni, wir haben uns gehasst beide. Ja, wir haben Oder uns wir geschossen. wollten uns totschlagen. Ich wollte wirklich wegbrennen. War wirklich nur, wer schlägt zuerst? Oh. So Ofenkartoffeln. Manchmal denke ich mir so, ich würde das auch gerne zu Hause machen, aber irgendwie, ich denke mir dann so, okay, was ist das? Oh, scheiße. Aber so Ofenkartoffeln sind unglaublich. Ja, ja. Mit Sour Cream, gutes Fleisch dazu, Brot. Guck mal, wie schön Guck mal, saftig wie das schön ist. saftig das ist. Hat keine eigene Idee. Wirklich Wayne. Diese Steaksoße. Oder dieses Knoblauchbrot. Offiziell. Kennst du diese Aufbackbaguettes? So mit Kräuter oder Knoblauch? Ja. Bist du Team so Kräuter oder Knoblauch? Knoblauch, immer bei mir immer Knoblauch. Bei dir? Zu 100% Knoblauch. Ich würde sogar extra Knoblauch noch drauf machen, um Aioli, alles. Ja, ja, offiziell. Hättest du was anderes gesagt, ich hätte Freundschaft abgebrochen. Erste Portion ist ready. Ready? Er hat aufgegessen. Erste Portion ist fertig. Bist du satt durch diese 2 Teller? Sie bei dir, man kann nicht einschätzen, ob wir danach nochmal woanders essen gehen. Ist gut so. Ist eine gute Baseline. Baseline? Ja. Oder diese Pommes, so dünn crunchy. Ist einer der geilsten Pommes. Ja, Ha? offiziell. Eine der geilsten Pommes, die ich jemals gegessen habe. Ob hier oder in Amerika. Das ist schon ein bisschen zu dick, ja? Aber ist lecker. Oder so, was ich mich frage, wir waren damals in der Uni-Zeit, Schulzeit, wenn wir so Sachen gelernt haben, wir haben alles 70 Mal abgeschrieben und so bla bla bla, so um das zu lernen. Ja. Ist ja heutzutage mit ChatGPT, du machst ja, ist ja Cheatcode. Ja. Wir hätten einfach nur abfotografieren müssen, mach daraus Stichpunkte. Offiziell mittlerweile, damals, wir mussten von Büchern alles in Stichpunkten aufschreiben, uns Sachen ausdenken. Arda und ich sind auch durch ganz Berlin gefahren, damit wir erstmal eine Bibliothek haben, die uns irgendwie zusagt. Offiziell. Wir waren überall drin, wir sind überall fast Ja, wir haben auch- rausgeflogen wegen Ruhestörung. Aber mit der Bibliothek, wir haben uns zerrissen, Bruder. Ja, ja. Also jedes Mal, wir fahren in die Bibliothek, Vince sagt, Bruder, nee, Ambiente gefällt mir nicht. Wir kommen mit Jogginghosen, wir haben blaue Auge durch Boxen und keine Ahnung. Die Leute wussten nicht, ob wir Schließfässer gleich aufbrechen gehen oder ob wir lernen.
Geisteskrank. Oder war unsere Strategie beim Lernen, wegen diesen ChatGPT-Geschichten. Wir hatten eine Klausur, Arda und ich, wie wir das überhaupt gemeistert haben, alles ist größte Rätsel auf dieser ganzen Erde. Du hast auch noch nie in deinem Leben gelernt, außer in der Uni, wa? Oder ich habe noch nie in meinem Leben gelernt. Erst in der Uni ging richtig, ich hatte ja auf einmal Herzrasen und ich habe gemerkt, ich muss lernen. Nein, Bruder, aber ich musste schon lernen, ja. Das ist komplett neu im Ding. Nein, Bruder. Ich musste überlernen. Ich hatte ja damals in 2 Sitzen genommen, ich musste für Klausuren lernen. Okay, Bruder, du bist ja richtig weg. Er sagt, er hat nie gelernt, einer war überbegabt. Nein, ich habe nie gelernt. Dementsprechend sah auch mein Zeugnis aus so. Aber ich habe es trotzdem irgendwie hinbekommen. Du weißt doch, 1 5 oder 2 5 konnte man haben in Mathe. Ja. Das war immer ein Dings in Mathe, ich habe gar nicht verstanden. Aber in Uni-Zeit, da konntest du ja gar nichts leisten. Auf einmal, ich krieg Herzrasen. Uni-Zeit war wirklich, eins muss man sagen, wir waren schon sehr fleißig auch, ja. Wir haben schon immer Gott sei gemacht. Dank, wirklich Gott sei Dank. Weil anders hätten wir es auch nicht hinbekommen. Aber das war bei mir immer so, in der Schulzeit, ich musste alles immer mit Fleiß kompensieren. Das ist wie so ein roter Faden durch mein Leben. Wenn ich was haben wollte, ich muss immer extra viel Fleiß investieren. Ob es beim Training war, Schule, immer. Digga, ich habe nie die Leute verstanden, die so einen Abend davor sich das kurz angeguckt haben und die konnten alles. Das war für mich immer Traumvorstellung. Ich musste immer 2, 3 Wochen so richtig buckeln, bis da irgendwas hängen blieb. Okay, wir haben jetzt 2 Wochen allein alles hingeschrieben. Einer wollte unbedingt mit Farbe alles unterstreichen, damit wir es verstehen. Aber das muss man uns auch lassen, Bruder. Ich sag dir ganz ehrlich, wenn wir Klausurphase hatten, wir haben uns ja von gar nichts bremsen lassen. Wir haben uns wirklich 1 Monat lang in Uni komplett eingesperrt gefühlt. Wir haben nichts anderes gemacht, sind abends vielleicht essen gegangen. Dann Mauerpark haben wir Breakdance gemacht und dann wieder... Nein, war schon wirklich War schon eine geile crazy Zeit, ja. Willst du nicht, wir überlegen voll oft, ob wir so zur Uni fahren sollen und dann nochmal in der Mensa essen gehen sollen und so, ja? Ja, Mann. Aber glaubst du, wir können in der Mensa essen? Also ich habe auf meiner Karte auf jeden Fall noch 30 Euro. Wir haben auch damals immer so viel Geld eingezahlt, wir dachten, das Ding ist Bitcoin. Ich hab safe auch noch Geld drauf. Du hast safe noch Geld. Ich glaube, du hast immer 100, 200 Euro eingezahlt. Ich habe gar nicht verstanden. Aber das Mensa-Essen war auch super. Oder was willst du da sagen? Wir haben immer probiert, irgendwelche 2 Hähnchenschnitzel unter Reis zu machen. Sie hat nie probiert, geklappt. Das Mensa-Essen war schon geil. Wie viel du bekommen hast für so wenigen Preis, haben wir immer einen Tupperbox umgefüllt, dass wir später noch was haben. Dann in der Zeit, wo wir Praxis hatten, ich war immer misstrauisch, weil wir nicht essen konnten. Haben wir nichts dazu Warst du sagen. überhaupt arbeiten? Wie war ich arbeiten? In Semesterferien. Ja. Ich war immer auf Baustelle, du warst immer Dings. Einer schickt mir jedes Mal Bilder, wie er zu Hause Netflix guckt. Dann auf einmal, ich Bruder. frage ihn. Du hattest andere Arbeitszeit. Bei dir, ich habe nicht verstanden. Einer war 3:30 Uhr Baustelle. Er schickt mir immer, wir haben uns immer so, ich weiß auch nicht warum, in der Arbeitszeit, wir hatten nie Kontakt. So komplett, als ob wir so Fernbeziehungen führen. Auf einmal, ab und zu, ich schicke so ein Bild, wie ich auf Baustelle bin, ich kack voll ab. Auf einmal schickt mir ein Bild, wie er auf dem Bett liegt. Er sagt so, Bruder, heute geht's mir nicht so gut. Alter, geht's seit 3 Wochen nicht gut. Und ist mal krankschreiben lassen. Nein, Bruder. Dann auf einmal, er kommt zu mir. Mein Vorgesetzter, er gibt mir einfach eine 4, er kommt noch rein, sagt, Bruder, ich hab 1 bekommen. Okay, Bruder, soll ich dir sagen? Aber bei dir letztes Dann sagt zu ihm, was arbeitest du? Ich bin seit 4 Jahren, er sagt, ich gehe arbeiten, ich weiß nicht mal, welche Betriebe das ist. Ich war 3 verschiedene Büros, Alter. Ich weiß nicht, wo ich gearbeitet habe. Er denkt, ich habe draußen nichts gearbeitet. Das ist ja nicht mehr. Er denkt, ich habe bei TK Maxx Ich sag zu ihm. Ich sag so, Bruder, wo arbeitest du? Er sagt Personalermittlung. Oder Ich wirklich. so, was? Ich so, was? Ja, so Oder Personalvermittlung. Cool und so. Ich so, ich sag zu ihm, haben die noch Platz frei? Er so, nein. was labert, Bruder, du hast gekackt jetzt gerade. Du hast gekackt, Bruder. Einer hat mir gar nichts gegeben. Guck mal, Uni hat angefangen. Jeder musste sich um seinen Betrieb kümmern. Ich sehe Arda und ich, einzige auf Liste, die keinen Betrieb hatten. Entweder du hast Betrieb oder wirst extra matrikuliert. Ich krieg Herzrasen, ich krieg irgendwas Personalvermittlung. Ich denke mir, okay, ich kläre ihn noch und so. Ich rufe an, ich sag, Bruder, ich hab dir geklärt, ich hab mit denen geredet, wenn du willst, komm Büro und so. Ist gechillt. Er sagt, nein, ist nicht Zukunftsperspektive und so. Er sagt, lohnt sich nicht, da habe ich keine Zukunft. Für mich war es nicht so, okay, Juck, ich bin 9 Uhr Büro, ich kann 13 Uhr gehen. Okay, Bruder, mein Vater saß mir noch im Nacken. Ich wusste nichts. Ach, Bruder, ja, was Digga. eine Zeit. Hat sich gelohnt alles. Ey, wir haben so viele Stories. Wir machen wirklich eine Edition. Wir müssen wirklich ein Video machen, wo es nur um Uni geht. Oder Twitch-Livestream oder so. Bruder, Man könnte kann Dokumentationen drehen Episoden- darüber. Man könnte offiziell 3-teilige Netflix-Serie darüber machen. Arda und ich haben uns zum Beispiel einmal in unserem Leben gestritten. Aber ich dachte wirklich, ich hab so wirklich Stress mit meiner Freundin oder so. Ich habe gar nicht verstanden. Aber das müssen wir uns einmal Ja. vornehmen, dass wir es detailliert alles erzählen, weil Bruder, allein das ist Dings. Ey, eine Sache muss ich erzählen. Wir haben ja immer gelernt. Wir waren eigentlich auch immer in dem gleichen so Level vom Stoff im Kopf so. Aber wir haben wirklich 1 zu 1 immer uns abgefragt und so. Wir haben Klausur am nächsten Tag und wir haben uns immer so hingesetzt, dass wir so relativ in der Nähe sind. So. Bruder, bitte. Manchmal hat der Lehrer so weggesetzt aber meistens war es dann immer so relativ gleich. Wir haben immer geguckt, dass wir so vielleicht noch irgendeine andere smarte Person zwischen uns bringen so
dass wir so ein bisschen ab und zu gucken. Weil Spicken und so konnte ich gar nicht. Bei mir war Adlerauge. Ich konnte wirklich gut so abgucken. Ja. Und Vince, sobald Guck mal bitte, was er jetzt macht. sobald halbe Stunde vor der Klausur, er war auf einmal so komplett, so als ob er in den Kampf reingeht. So, er hatte komplett anderen Charakter, so er antwortet mir auch nicht mehr. Er sagt so dieses, ja Bruder, ich frag mich nicht mehr und so. Aber er wird so aggressiv. Er sagt so, ich sag zu ihm so, Bruder, das und das war doch das, ne? Er so, ja Junge, weil Dings, ich so, bring mich nicht aus dem Konzept. Und für mich war es dieses, ich wusste nicht, ob ich ihn auslocken soll jetzt oder ob wir jetzt reingehen. Dann wir sind drinnen, wir kriegen so die Zettel. Wir haben uns erstmal so die erste Aufgabe durchgelesen. Ich lese mir die erste Aufgabe durch und ich verstehe nicht, was Sache ist. Ich hab nicht verstanden. Ich gucke so nach links, ich sehe Vince, er ist voll drin, er ist so dieses man merkt so, er ist richtig so diese mit Unterstreichen und so. Und bei mir war das immer so, wenn die erste Aufgabe ich nicht verstanden habe, war so wie so ein roter Faden. Auf einmal, ich bin so komplett durcheinander gekommen. Ich brauchte erstmal so diesen Home Run beim Anfang. Hat mich nicht provoziert, dass er auf einmal alles konnte. Ich sag zu ihm so, Vince. Er guckt mich so an. Er ist schon so über, weil er hat schon eine Seite weg. Ich sag zu ihm so, anstatt er mir kurz rüber gibt, er macht so dieses, Mann, ja Junge. Ich kann Bruder, bitte. Auf einmal, was redest du da? auf einmal, Ja? ich will so rüber gucken, er macht den. Bitte, Chat, er labert, ja. Ey, Bruder. Bruder, das stimmt nicht. Dann, aber wenn ich dann, was- wir sind fertig. Anstatt er kurz noch halbe Stunde, er macht so dieses, Bruder, wir sehen uns draußen. Er steht auf, er gibt ab. Bruder, ja, du redest Bruder. wirklich so ein Schwachsinn, ist unglaublich. Okay, Bruder, essen uns durch. Nachspeisen gönnst du dir noch? Ja, jetzt kommt Apfelstrudel mit Vanilleeis. Das ist Auch sehr offiziell lecker, Kindheit. Das ist so, es erinnert mich richtig so an Kindheit. Ja, ist wirklich so mit Vanillesoße und so. Schon geil. Du hast immer als Kind gegessen, ja? Deswegen Apfelstrudel? erinnerst du dich an deine Kindheit? Ja. Ja? Oh, Digga. Sag mal irgendwas auf Polnisch. Mama, bald sehen wir uns in der Türkei. Ey, Leute, wir müssen jetzt links. Er wird mich jetzt verfluchen, dass ich anspreche, aber Vince, er hat Flugangst. Nein, ich habe keine Flugangst. Ich habe einfach keinen Bock zu fliegen. Mann, er hat Flugangst und er ist gerade jetzt in dem Prozess, das zu überwinden. Aber Bruder, sei ehrlich, wo Ja, ich dir aber- gesagt habe, dass Ja. ich gebucht habe, du hast dich mehr gefreut als Cyborgs. Ja, offiziell. Ihr wisst nicht, seit wie vielen Jahren, Seit über 10 Jahren. seit über 10 Jahren gefühlt, versuchen wir irgendwo, dass ich ihn überrede, dass er irgendwo hinfliegt. Ey, ihr müsst euch vorstellen, er kommt Cyborg Seasons nicht, also er kann Cyborg Seasons nicht kommen. Wenn wir Dings in LA waren, Tokio, er konnte nie kommen. New York, alles. Er hat immer alles verflucht. Und jetzt, ich habe zu ihm gesagt, Bruder, bitte, komm einfach, Dings, ich bretter dir so ein Ding, dann schlafen wir beide. Es ist nichts, irgendwas. Hauptsache, du steigst in diesen Flieger. Letztens, er sagt zu mir, Bruder, ich habe gebucht, ich sag dir nicht wann, aber ich werde das erste Mal fliegen. Er sagt, erste Mal. Geil, das heimlich 7 Mal geflogen, wohl. Aber freust du dich? Übertrieben. Jetzt. So, Apfelstrudel? Dankeschön. Sehr gerne. Guckt euch das an. Boah, das ist wirklich Wahnsinn. Und dann diese Mischung zwischen warm und kalt. Also unten Vanillesoße, Vanilleeis. Und wir haben da keine Firma gefunden. Das oder Wassermelone? Wassermelone. Wir haben eine zweite Probe genommen, weil wir gedacht haben, da ist vielleicht das Wasser weg. Oh, schmeckt so geil, Digga. Aber du brauchst dazu das Eis, ne? Diesen Kontrast mit warm-kalt. 100%. Brauchst du fast zu allem Eis. Eis ist immer so, Eis erlischt das andere immer. Es kommt so warm und dann kommt es. Oder ich hab zu viel gelacht, ja, du nimmst dich auseinander heute. Ich will gar nichts mehr sagen. Aber Aber ihr könnt ja in die Kommentare mal schreiben, was Vince machen kann, damit er vielleicht keine Flugangst Mann, Bruder, hör mal auf mit sowas jetzt, Digga. Warum denn, Digga? Das sind doch die normale Tipps, Bruder. Das ist doch der Sinn der Community. Dass man sich gegenseitig unterstützt. Wir drehen neu, verstehe die Frage nicht, einer will Kommentare nur über Flugangst. Was? Keine bitte. Heute, wir sind Endlevel. Hat wirklich um 8 Uhr, wo ich dich abgeholt habe, ich dachte, wir gehen Informatik-Klausur schreiben. So, das war's mit dem Video. Ich hoffe, ihr hattet Spaß, ihr habt was Gutes gegessen. Boah, ich bin pappensatt. Hat echt gut getan. Heute das Wayneson. Schön so ein bisschen Nieselregen. Schreibt was Cooles in die Kommentare, lasst gerne ein Like da, abonniert den Kanal, wir würden uns sehr, sehr freuen. Und wir sehen uns im nächsten Video wieder. Passt auf euch auf. Tschüss, und nicht. Tschüss.